In dieser Episode möchte ich mit dir über den Sinn des Lebens sprechen. Also, du darfst gespannt sein. Ich mache noch schnell das Lagerfeuer an und dann hören wir uns nach dem Intro wieder. Herzlich willkommen bei Lagerfeuergespräche, dein Podcast, wenn es darum geht, Leistungsfähigkeit und gleichzeitig eine tiefe innere Ruhe und Zufriedenheit zu erleben, sodass du geschäftlich erfolgreich bist und privat erfüllt. Ich mache noch schnell das Lagerfeuer an und dann legen wir los. Ja, kraftvolle Worte. Ich möchte mit dir über den Sinn des Lebens sprechen. Habe ich das vielleicht Allheilmittel gefunden, das Elixier für unendliches Leben, also Unsterblichkeit? Das wirst du in dieser Episode erfahren. So viel möchte ich dir schon mal als kleinen, aber doch spannungsreichen Cliffhanger mitgeben. Am Ende gebe ich dir noch eine sehr, sehr schöne Sache mit auf den Weg. Deswegen unbedingt dranbleiben und bis zu Ende hören. Ja, eigentlich, wenn das Wort eigentlich nicht wäre, eigentlich war jetzt in meinem Redaktionsplan eine Episode geplant zum Thema Kommunikation. Ich muss mal gucken, ob das jetzt die nächste wird. Vielleicht stelle ich jetzt auch durch das, was so jetzt hier passiert, ein bisschen um, aber du darfst so oder so gespannt sein. Entweder die nächste oder in einer der nächsten Episoden wird es dann um das Thema Kommunikation gehen. Kommunikation ist natürlich ein Teil vom Sinn des Lebens. Und wie komme ich da überhaupt drauf, jetzt quasi meinen ganzen Redaktionsplan hier über Bord zu werfen? Ich habe mir den Film Lucy aus 2014 mit Scarlett Johansson und Morgan Freeman angeguckt. Falls du den nicht kennst, ich persönlich finde ihn sehr, sehr sehenswert. Ich packe mal den Link zum Wikipedia-Profil quasi von dem Link da rein. Ich bin mir auch sicher, dass du das in den eingängigen Streaming-Portalen oder wenn es sowas noch gibt, DVD, Leihhöker, Videotheken heißt es, die entsprechenden Film finden wirst, wenn du ihn dir angucken möchtest. Eine sehr, sehr spannende Frage, die ich eben aus diesem Film mitgenommen habe, und das ist eben auch die Inspiration für diese Episode, ist die Frage nach dem Sinn des Lebens. Und hier wird das erstmal so dargestellt, dass der Sinn des Lebens darin besteht, zu teilen und weiterzugeben. Und ich habe dann so in meinem grauen Stübchen ein bisschen rumgedacht und auch da noch so das eine oder andere gelesene Wort wiedergefunden. Ich glaube, Erik Fromme war es oder Fromm. Ich bin da nicht so immer so gut in so Titeln und Namen jetzt zu merken. Also man verzeihe mir, falls sich der Name jetzt falsch in meinem Kopf gelingt hat. Aber es gab dieses wunderschöne Buch Sein oder Haben. Und dieses Buch kann ich nur wärmstens empfehlen. Ich werde jetzt nicht darauf eingehen, worum es geht. Lies es gerne, wenn es dich interessiert. Das, was ich in dieser Episode jetzt mit dir machen möchte. Ich möchte für mich 3 sehr, sehr wichtige Themen durchgehen, um eben dieser Frage des Lebens, so dieses Sein oder Haben, was für mich eben, und da schließt sich für mich so der Kreis mit dem Thema des Teilen und Weitergebens aus dem Film Lucy ergibt. Und zwar, auch das möchte ich nochmal vorweg sagen, das sind meine persönlichen Ansichten, das ist ein bisschen philosophisch, diese Episode. Und du kannst das Ganze wie eine Art Buffet bitte für dich betrachten. Also ich beanspruche, weiß Gott, nicht hiermit die Weisheit mit Löffeln gefressen zu haben. Ganz im Gegenteil. Wie gesagt, das ist ein Buffet. Schau einmal drüber. Wenn da was für dich bei ist, was passt, bist du herzlich eingeladen, dich zu bedienen, das zu übernehmen. Und wenn es für dich nicht passt, für dich absoluter Bullshit ist, vielleicht hast du ja trotzdem so den ein oder anderen Gedankenimpuls zumindest damit bekommen und kannst damit dann vielleicht auf dem Long-Term was anfangen. Und wenn nicht, dann weißt du zumindest auch, was du nicht möchtest. Also, fangen wir an. Der erste Punkt, wo es für mich um Sein oder Haben geht, ist etwas, was ich schon, ich habe, glaube ich, mal erzählt, dass ich als Azubi bereits eine Teamleitung hatte. Und seitdem beobachte ich etwas in der Geschäftswelt. Und ich habe, zumindest ist das mein Gefühl, vielleicht liegt das jetzt ja auch daran an meinem Job und dass ich immer mehr mit Leuten zu tun habe, die auch gerade Führungsverantwortung übernehmen. Will ich nicht ausschließen, aber ich kann dir halt nur mein subjektives Empfinden wiedergeben. Es geht extremst darum, welchen Titel man besitzt.
Und das ist etwas, was ich schon in frühen Jahren, das war mir immer vollkommen irrelevant. Ja, doof gesagt, nennen mich Kaffeekocher, und ich will das auch gar nicht jetzt irgendwie despektierlich in Richtung Leute schieben, die das vielleicht den ganzen Tag tun, oder von mir aus auch whatever, Milchpackungsträger, ja, auch wenn das überhaupt nichts mit meinem Job zu tun hatte. Für mich ist das Schall und Rauch. Am Ende des Tages ging es mir schon damals darum, ein Team zu formen mit Menschen, die Bock haben, mit mir an einem Ziel zusammenzuarbeiten und nicht zur Arbeit zu kommen und ihre Zeit abzusitzen. Ich habe das schon immer als sehr, sehr grauenhaft empfunden. Und hier ist für mich die Frage, vielleicht einfach nur mal für dich mitnehmen und einfach nur mal gar nicht so gegen angehen, wenn du jetzt vielleicht auch schon Widerstand spürst. Einfach nur als Impuls, als Gedanke, einfach mal wirken lassen. Warum, wenn du in diesem Wirtschaftskreislauf bist du in diesem Wirtschaftskreislauf, losgelöst davon, dass du natürlich Geld verdienen musst? Was ist dein Antrieb? Ja, mit wie vielen Leuten, gerade wenn ich ums Thema Karriere gesprochen habe, ich will noch den Titel haben. Wenn du dich mal vom Titel löst, kriegt die Arbeit vielleicht auch einen ganz anderen Sinn. Weil du jetzt, wenn du ein Team formst, brauchst du ein höheres Ziel als, böse und plump gesagt, dein eigenes egoistisches Ziel. Und das ist ein spannender Mindshift, wie ich finde. Das darfst du gerne mal mitnehmen. Punkt Nummer 2, wo es für mich um Sein oder Haben geht. Gerade jetzt in der aktuellen Zeit, sehr, sehr aktuell. Wie viele Leute kriege ich gerade mit, die sich, ja, natürlich wollen wir sie auf der einen Seite eine Freude machen, das verstehe ich schon, aber trotzdem als Gedanke einfach nur bitte mal zulassen. Die sich jetzt schon wieder jeck und verrückt machen, weil es darum geht, am 24. anderen Menschen Geschenke zu machen. Also für mich, und das ist meine ganz persönliche Meinung, dazu stehe ich auch, hat das nichts mehr mit dem Gedanken der Nächstenliebe zu tun, wenn ich auf Krampf Geschenke aussuchen muss, die dann im schlimmsten Fall sowieso am nächsten Werktag wieder umgetauscht werden. Ja, wozu soll ich mir dann selber den vorweihnachtlichen Stress machen? Und im schlimmsten Fall enttäuscht das auch noch den Gegenüber, weil er vielleicht eine ganz andere Erwartungshaltung schon an dieses, sagen wir es mal, Fest oder Ereignis hatte. Also deswegen kann ich behaupten, seit Jahren verschenke ich nichts zu Weihnachten. Wenn ich was verschenke, dann ist das bei mir ganz bewusst nicht an den konventionellen Tagen, sowas wie Valentinstag, Ostern oder Weihnachten, sondern ganz bewusst an anderen Tagen. Und dann kommt es eben, ich will nicht sagen, dass die Geschenke nicht von Herzen kommen, das bitte auch nicht falsch verstehen, aber in meiner Welt ist es so, dann kommt es eben viel, viel mehr von Herzen, als wenn es auf dem Punkt durch konventionelle Ereignisse zumindest forciert und provoziert wird. Ja, einfach nur mal mitnehmen als kleinen Gedankenimpuls. Und als dritte Gedanke möchte ich dir mal mitgeben, wo es um Sein oder Haben geht. Wie sehr bist du daran bemüht, es anderen recht zu machen, um akzeptiert zu werden von denen? Und hier ist das Ding. Es gibt so viele versteckte Handlungen. Wenn du die, wie macht man beim Bruch so schön oder in Mathe beim Eindampfen der Brüche, den kleinsten gemeinsamen Nenner findest, sind so viele menschliche Interaktionen darauf ausgelegt, irgendwie doch in eine Art von Verbindung zu kommen. Ob das gut oder schlecht ist, das musst du selbst bewerten. Ich möchte dir einfach nur mal mitgeben, weil das für mich eben auch sehr viel mit Sein oder Haben zu tun hat. Also im Sinne von, habe ich viele Bekannte, habe ich viele Freunde, werde ich überall gerne angesehen und angenommen. Ja, ich weiß nicht, ob du das schon mal gehört hast, aber das hat sich in meinem Leben definitiv so bewahrheitet. Wenn du von allen geliebt wirst oder gemocht wirst, bleibt eine Person Minimum auf der Strecke. Und das bist du selbst. Ja, auch das nochmal so als kleinen Einwurf, das hatte ich glaube ich auch schon mal hier in diesem Podcast gesagt. Wer einen Kampf im Außen scheut, fängt automatisch ein Kampf in sich selber an. Und genau das ist andersrum. Wer den Kampf im Inneren mit sich selbst scheut, der fängt zwangsläufig einen Kampf im Außen an.
Und das vielleicht mal prüfen mit der Frage, wie sehr möchtest du es anderen gerecht machen mit deinem Verhalten? Und das ist für mich gerade aktuell bei, wenn ich mal so über einen Daumenschlag 5 Klienten spannend wieder zu sehen, hinter was für Handlungen sich das am Ende des Tages wieder, ich möchte mal sagen, versteckt. Und teilweise waren auch die Klienten selbst sehr, sehr überrascht, was das so oder wie sich das verstecken konnte. Also deswegen, wenn du für dich sagst, mir ist das scheißegal, was andere von mir denken oder wie ich möchte es anderen überhaupt nicht recht machen, einfach das nochmal prüfen. Und auch das soll nicht dazu führen, das möchte ich nochmal so mit auf den Weg geben, dass wir jetzt nicht irgendwie zum Einsiedlerkrebs werden und keinen Kontakt mehr zu anderen sozialen Wesen haben. Das bitte nicht falsch verstehen. Es geht einfach nur darum, dass man gewisse Handlungen nicht mehr vollführt, weil die nicht auf ein Geben und Nehmen basieren, sondern quasi nur auf ein vielleicht du gibst und der Gegenüber nimmt. Das einfach nur mal bitte für dich mitnehmen und sei einfach so ehrlich zu dir selbst und prüfe das. Das waren die 3 Punkte, die ich mit dir teilen wollte, die ich dir so als kleinen Startimpuls für die Woche mitgeben möchte. Und jetzt hatte ich dir ja noch was versprochen, was du am Ende von mir mit auf den Weg bekommst für diese Woche. Und es ist eine einfache Frage, wenn du so möchtest. Aber diese Frage hat es ganz schön in sich. Und auch da kann ich dir gerade mal so aus meinem Leben ein bisschen was mitgeben. Beschäftigt mich persönlich diese Frage gerade sehr, weil ich auch gerade in einer sehr großen Umbruchsphase wieder bin und auch, wie man so schön sagt, so ein bisschen aus meiner vielleicht vorigen Rolle gerade anfangen wieder rauszuwachsen. Nichtsdestotrotz möchte ich auch das mit dir teilen und dir einfach hier mal so ein bisschen, vielleicht auch helfen, noch Klarheit in dein Inneres zu bringen. Denn auch das hat ja wieder ganz viel mit für mich persönlich mit Sein oder Haben zu tun. Und diese einfache Frage lautet: Wer bist du? Ich persönlich denke da jetzt schon eine ganze Zeit drüber nach, habe das auch ein bisschen mit mir also in Form von Supervision coachen lassen, habe da auch schon ein bisschen mehr Klarheit bekommen. Es ist für mich noch nicht rund, deswegen will ich das hier auch noch nicht öffentlich teilen. Ich kann dir aber sagen, auf dieser Reise, die ich durch diese Frage, die ich mir dadurch gestellt habe, angetreten bin, habe ich sehr, sehr viel Selbsterkenntnis nochmal über mich selbst erlangt. Und ich kann dir das nur wärmstens ans Herz legen, diese Frage mal mitzunehmen. Vielleicht nutzt du die Zeit zwischen den Feiertagen und gehst einfach mal der Frage nach: Wer bist du? Und ich würde mich riesig darüber freuen, wenn du mir diese Frage vielleicht per E-Mail unter der E-Mail-Adresse lagerfeuer@tobiashilmer.de, ich packe das auch nochmal in die Shownotes, beantwortest, wenn du das möchtest. Und in dem Sinne wünsche ich dir erstmal einen wundervollen Start in die neue Woche. Und das soll es dann für diese Episode gewesen sein. Dein Tobi.